Hallo, hier ist eure Ratzenbande. Ja, nun seht ihr endlich mein Gehege, mein Zwerghamstergehege. Ich habe nämlich ein Einrichtungsvideo geplant, was jetzt auch gleich im Anschluss folgen wird. Zuvor aber noch ein paar Fakten zu diesem Gehege hier, was ich hier stehen habe. Und zwar handelt es sich bei diesem Gehege um eine Nagerhütte von nagerhütten.de. Die hat die Maße 90 cm Länge, 50 cm Breite und 55 cm Höhe. Somit ist sie super für einen Zwerghamster geeignet, für einen Mittelhamster jedoch noch nicht. Da müsste sie 10 cm noch länger sein. Aber ich wollte ja eh einen Zwerghamster haben, von daher macht das ja auch nichts. Ja, man sieht, sie ist in der Farbe weiß. Man hätte sie noch in anderen Farben bestellen können, aber da ich ja eh weiße Möbel habe und ich habe mir so eine weiße Kommode noch dazu gekauft, da meine alte, in der mein Rattenfutter und so weiter auch alles drin war, die war ja grau. Und da habe ich mir gedacht, so, weil das dann auch ein bisschen zu schmal war, habe ich mir gedacht, ja, kaufe ich mir eine neue Kommode. Da habe ich jetzt auch mehr Platz drin, auch für das Hamsterzubehör, von daher passt das alles. Das Gehege lässt sich übrigens mit Glas. Das ist mit Glas, also wirklich kein Plexiglas, sondern das ist wirklich richtiges Glas. Das lässt sich hier aufschieben ganz einfach. Hier auf der Seite übrigens auch. Also da kommt man auch super an das Tier ran und man kann es auch von vorne rausnehmen, nicht wie bei einem Aquarium von oben. Dann hat es noch zwei so Lüftungslöcher und oben auch. Ich habe oben noch eine LED-Leiste angebracht, um ein bisschen mehr Beleuchtung, für ein bisschen mehr Beleuchtung zu sorgen. Bei dem Hamster kann ich das ja machen. Bei den Ratten wird es schwierig, weil die wirklich alles mal durchziehen zu müssen, was irgendwie oben auf dem Käfig liegt. Und da der Hamster ja da oben nie drankommen wird, kann ich das auch ruhig da unbesorgt drauf liegen lassen. Aber jetzt quatsche ich nicht mehr lange weiter und wünsche euch bei dem Gehege-Einrichtungsvideo viel Spaß.